Träumen Sie nicht mal davon. Sie wird in den Verstand rauben. Ich schwöre vor Gott, die Allmächtigen. Sie zu lieben und zu ehren, jede, die sie sein mögen. Ganz bestimmt jede. Wie geht's der Frucht unserer Liebe? Wenn ich am Höhepunkt des Glücks bin, wächstle ich plötzlich. Ins Gegenteil, einfach so. Sag mal, Papa, ist Mamor krank? Nicht mehr als die meisten Leute. Die Großen sind alle ein bisschen krank. Ich hätte für uns beide im Leben stehen müssen. Ich hab dich nicht genug geschützt. Wenn ich mich in sie verliebt habe, dann weil sie eben nicht versucht haben, mich zu schützen. Unsere Wurzeln. Unsere Zweige. Unsere Blätter. Das ist sie. Wir sorgen dafür, dass der Baum wächst. Ist die Realität banal und traurig, erfinden Sie mir eine schöne Geschichte. Das ist sie. Ist die, die Leute. Wir sorgen dafür, dass sie sich nicht mehr so richtig schützen. Wir sorgen dafür, dass sie nicht mehr so auf den Weg gehen. Glockenzeichen